Mein zweiter Text ist noch ein bisschen gefühlsgeladener als der erste. es geht um eine Freundschaft, bei der ich mir eigentlich gar nicht so wirklich sicher bin, ob das wirklich eine Freundschaft war. Danke. Der Text heißt, was du nicht willst und ich so sehr. Nebel. Grauer, dicker Nebel. Spiegelt wohl am besten wieder, was gerade los ist. Keine 2 Meter kann ich vor mir sehen. Keinen Schritt gehen, ohne zu denken, ich könnte fallen. Schweigen in einem Meer voller Schreie. Willenloses Tun mit dem Wissen, dass es falsch ist. Ich tue, was du sagst, obwohl sich alles in mir, jede verdammte Faser dagegen wehrt. Obwohl mein Tun all meinen Prinzipien widerspricht, kann ich nicht anders. Was hätte ich noch ohne dich? Nebel und Unsicherheit, Regen und Angst, Gewitter und Streit. Sekunden wie Stunden, wenn ich für dich lüge, wenn ich sage, dass alles in Ordnung ist. Der schöne Schein und die Realität sind für dich scheinbar vereinbar. Doch Kristall zerbricht, wenn man ihn zu sehr strapaziert. Aber egal, in wie viele Millionen Stücke dein Kristall zerspringen würde, ich würde ihn zusammenflicken. Ich würde dir helfen, würde dir immer, immer die Hand reichen. Sag mir, würden die anderen das auch tun? Würden sie versuchen, dir aufzuhelfen, wenn du mal am Boden angelangt wärst? Ist dir klar, was du verlierst, wenn ich jetzt gehe? Nein, ist es nicht. Aber wieso auch? Ich gehe ja nicht. Ich könnte es nicht. Ich hasse mich für meine Angst, für meine Unsicherheit, für all meine Tränen, die auf dein Konto gehen und für meine Naivität. Herzlichen Glückwunsch, du hast mich geknackt. Und jetzt stehe ich hier, tue, was du sagst und frage mich, warum dich das eigentlich nicht interessiert. Hast du jemals über die Konsequenzen deiner Taten nachgedacht? Darüber, ob du vielleicht damit jemanden verletzen könntest? Jemanden wie mich? Mein Kopf ist voller Fragen. Fragen und Verzweiflung und Ratlosigkeit. Gemischt mit einer Prise Angst und Pfeffer. Im Abgang nicht mundig, sondern eher sauer aufstoßend. Ich hasse diese Hilflosigkeit. Ich hasse die Leere in meinem vollen Kopf. Ich hasse die Unsicherheit, in der Sicherheit dir vertrauen zu können. Ich hasse dich. Ich hasse dich, weil ich dich nicht allein lassen kann. Ich hasse dich dafür, dass du mir in dieser Hölle falsche Hoffnung gibst. Dafür, dass du mich, ohne mit der Wimper zu zucken, einfach hier liegen lassen würdest. Aber weißt du, manchmal muss man an sich denken. Manchmal muss man loslassen und fallen. In den Nebel rennen, anstatt zaghaft stehen zu bleiben und alles 100-mal zu überdenken. Manchmal muss man leben. Und manchmal muss man aufstehen. Für sich selbst. Ich schaue dir in die Augen und plötzlich sehe ich, wie du erkennst, dass gerade angefangen hat, was du nicht willst und ich so sehr. Danke.